40, 40. Rechts 6, in links 4, auf Schotter. Mittig halten. Fahrnadel links, Barriere aus. 40, rechts 2, sehr eng. Links 4, scharfe Kurve, scharfe Kurve 3, in rechts 4. Links 2, lang. Fahrnadel rechts, Bäume innen, dann links 4. 80, mittig halten. Rechts 4. Links 5, in rechts 5, dann Haarnadel links. Haarnadel rechts, 40. Links 2, lang. 40. Rechts 4, in links 3. Rechts 3, in links 5, dann rechts 5, Bäume innen. Links 3, lang, 60. Vorsicht, Sprung, dann links 5. Auf Kuppe, rechts 4, öffnet sich. Sprung. Links 4, dann rechts 5, sehr lang. Links 3, Gebäude außen. Rechts 6, scharfe Kurve, scharfe Kurve 2. 40, öffnet sich. Rechts 6, hinter Gebäude, öffnet sich 5, in rechts 5, Abhang innen. Dann links 4, lang, in rechts 3. 40, rechts 5, in links 3 und rechts 3. Haarnadel links, Barriere innen, dann rechts 3. Links 4, in rechts 3, dann links 3, auf Asphalt. Links 4, dann Haarnadel rechts, nicht schneiden, Barriere innen. Links 2, in rechts 4. Dann links 3 und rechts 3. Vorsicht, Haarnadel links. 40, Haarnadel rechts. Links 4, in Schikane rechts links und rechts 5. Haarnadel links, in Haarnadel rechts. Links 5, mittig halten. Dann links 4, Abhang außen. Dann Haarnadel links und Haarnadel rechts. Links 4, in rechts 5 und links 4. 40. Rechts 6, dann Haarnadel links, 40. Und Haarnadel rechts. Links 5, in rechts 6 und links 5. Haarnadel rechts, sehr eng, dann links 2, Steine innen,